Das Problem dabei ist, dass diese Heizpumpe ein einzelnes Bauteil ist. Also Heizung, Wasserweiche und die Pumpe ist ein Bauteil, was nur zusammen gekauft und ausgetauscht werden kann. Und da hier natürlich die Platine mit drin ist, was bei anderen Herstellern nicht der Fall ist, ist dieses Bauteil auch relativ teuer. Also mit einem Preis zwischen 300 und 400 Euro muss man für diese Heizpumpe hier rechnen.